Interpretation von Mahlers Kindertoten Lieder, den ersten vom Kindertoten Lieder zu machen, nun will die Sonne so hell auch gehen. Können wir vielleicht wissen, wenn ich richtig habe? Für uns ein zweiter Drehblieb, ne? Das ist ein zweiter Drehblieb. Ich bin ein zweiter Drehblieb in die Kaffee. Nun, nun will die Sonne so hell aufgehen als sei kein Unglück, kein Unglück in mir geschehen, das Unglück geschah in mir allein, die Sonne, die Sonne scheint allgemein Du musst nicht die Nacht in dir verschränken. Musik ins Ipfgelicht Besenken, ein Lämpchen beleuscht in meinem Zelt, heil, heil, sei dem Freudenlicht der Welt, heil, dem Freudenlicht der Welt. Musik ins Ipfgelicht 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 Du musst nicht die Macht in dir verschränken, Du musst nicht die Nacht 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 in dir verschränken Verlust in meiner Zelt, ein Ländlein Verlust. Für die Jahre 21st-Century, diese Kindertarten Lieder von Möller standen für mich als eine tightrope, von woher zu close sind, bestimmte Perioden von Loss oder Impossibilität, und es ist eine tightrope.